Das Meer ist natürlich eins von den vier Grundelementen. Wasser und hat natürlich das ganze Leben hat mit dem Meer, mit Wasser zu tun, aber allein schon ist nicht nur unbedingt das romantische Gefühl am Meer zu sitzen, sondern es hat ja auch eine gewisse Ausdruckskraft, das Meer, also die Natur, die einfach da ist. Jede Welle ist anders, jede Sicht der Dinge, jeden Tag sieht das Meer anders aus. Mal ist es kalt, mal ist es warm, mal ist es grau, mal ist es türkis, mal ist es blau, mal hat man Blautöne, aber diese ganze Kraft dieses Elements ist umwerfend. Deswegen am Meer zu liegen und im Meer zu schwimmen, also das kann kein Swimmingpool ersetzen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017